11. 11. 11. Les mois. Monate. Monate. Janvier. Der Januar. Der Januar. Janvier. Der Januar. Der Januar. Février. Der Februar. Der Februar. Février. Der Februar. Der Februar. Mars. Der März. Der März. Mars. Der März. Der März. Avril. Der April. Der April. Avril. Der April. Der April. Mai. Der Mai. Der Mai. Mai. Der Mai. Der Mai. Juin. Der Juni. Der Juni. Juin. Der Juni. Der Juni. Ce sont 6 mois. Das sind 6 Monate. Das sind 6 Monate. Ce sont 6 mois. Das sind 6 Monate. Das sind 6 Monate. Janvier, février, mars, Januar, Februar, März, Januar, Februar, März. janvier, février, mars, Januar, Februar, März, Januar, Februar, März. avril, mai et juin. April, Mai und Juni. April, Mai und Juni. Avril, mai et juin. April, Mai und Juni. April, Mai und Juni. Juillet. Der Juli. Der Juli. Juillet. Der Juli. Der Juli. Août. Der August. Der August. Août. Der August. Der August. Septembre. Der September. Der September. Septembre. Der September. Der September. Octobre. Der Oktober. Der Oktober. Octobre. Der Oktober. Der Oktober. Novembre. Der November. Der November. Novembre. Der November. Der November. Décembre. Der Dezember. Der Dezember. Décembre.
Der Dezember. Der Dezember. Ce sont aussi 6 mois. Das sind auch 6 Monate. Das sind auch 6 Monate. Ce sont aussi 6 mois. Das sind auch 6 Monate. Das sind auch 6 Monate. Juillet, août, septembre. Juli, August, September, Juli, August, September. Juillet, août, septembre. Juli, August, September, Juli, August, September. Octobre, novembre, décembre. Oktober, November und Dezember. Oktober, November und Dezember. Octobre, novembre, décembre. Oktober, November und Dezember. Oktober, November und Dezember. 12, 12. 12. les boissons, Getränke. Getränke. je bois du thé, Ich trinke Tee. Ich trinke Tee. je bois du thé, Ich trinke Tee. Ich trinke Tee. je bois du café, Ich trinke Kaffee. Ich trinke Kaffee. je bois du café, Ich trinke Kaffee. Ich trinke Kaffee. je bois de l'eau minérale, Ich trinke Mineralwasser. Ich trinke Mineralwasser. je bois de l'eau minérale, Ich trinke Mineralwasser. Ich trinke Mineralwasser. bois-tu du thé au citron, Trinkst du Tee mit Zitrone? Trinkst du Tee mit Zitrone? bois-tu du thé au citron, Trinkst du Tee mit Zitrone? Trinkst du Tee mit Zitrone? bois-tu du café avec du sucre, Trinkst du Kaffee mit Zucker? Trinkst du Kaffee mit Zucker? bois-tu du café avec du sucre, Trinkst du Kaffee mit Zucker? Trinkst du Kaffee mit Zucker? veux-tu de l'eau avec des glaçons, Trinkst du Wasser mit Eis? Trinkst du Wasser mit Eis? veux-tu de l'eau avec des glaçons, Trinkst du Wasser mit Eis? Trinkst du Wasser mit Eis? il y a une fête ici, Hier ist eine Party. Hier ist eine Party. il y a une fête ici, Hier ist eine Party. Hier ist eine Party. les gens boivent du champagne, Die Leute trinken Sekt. Die Leute trinken Sekt. les gens boivent du champagne, Die Leute trinken Sekt. Die Leute trinken Sekt. les gens boivent du vin et de la bière, Die Leute trinken Wein und Bier. Die Leute trinken Wein und Bier. les gens boivent du vin et de la bière, Die Leute trinken Wein und Bier.
Die Leute trinken Wein und Bier. Bois-tu de l'alcool? Trinkst du Alkohol? Trinkst du Alkohol? Bois-tu de l'alcool? Trinkst du Alkohol? Trinkst du Alkohol? Bois-tu du whisky? Trinkst du Whisky? Trinkst du Whisky? Bois-tu du whisky? Trinkst du Whisky? Trinkst du Whisky? Bois-tu du coca avec du rhum? Trinkst du Cola mit Rum? Trinkst du Cola mit Rum? Bois-tu du coca avec du rhum? Trinkst du Cola mit Rum? Trinkst du Cola mit Rum? Je n'aime pas le champagne. Ich mag keinen Sekt. Ich mag keinen Sekt. Je n'aime pas le champagne. Ich mag keinen Sekt. Ich mag keinen Sekt. Je n'aime pas le vin. Ich mag keinen Wein. Ich mag keinen Wein. Je n'aime pas le vin. Ich mag keinen Wein. Ich mag keinen Wein. Je n'aime pas la bière. Ich mag kein Bier. Ich mag kein Bier. Je n'aime pas la bière. Ich mag kein Bier. Ich mag kein Bier. Le bébé aime le lait. Das Baby mag Milch. Das Baby mag Milch. Le bébé aime le lait. Das Baby mag Milch. Das Baby mag Milch. L'enfant aime le cacao et le jus de pomme. Das Kind mag Kakao und Apfelsaft. Das Kind mag Kakao und Apfelsaft. L'enfant aime le cacao et le jus de pomme. Das Kind mag Kakao und Apfelsaft. Das Kind mag Kakao und Apfelsaft. La femme aime le jus d'orange et le jus de pamplemousse. Die Frau mag Orangensaft und Grapefruitsaft. Die Frau mag Orangensaft und Grapefruitsaft. La femme aime le jus d'orange et le jus de pamplemousse. Die Frau mag Orangensaft und Grapefruitsaft. Die Frau mag Orangensaft und Grapefruitsaft. 13. 13. 13. Les activités. Tätigkeiten. Tätigkeiten. Que fait Marthe? Was macht Martha? Was macht Martha? Que fait Marthe? Was macht Martha? Was macht Martha? Elle travaille dans un bureau. Sie arbeitet im Büro. Sie arbeitet im Büro. Elle travaille dans un bureau. Sie arbeitet im Büro. Sie arbeitet im Büro. Elle travaille sur un ordinateur. Sie arbeitet am Computer. Sie arbeitet am Computer. Elle travaille sur un ordinateur. Sie arbeitet am Computer. Sie arbeitet am Computer. .
Où est Marthe? Wo ist Martha? Wo ist Martha? Où est Marthe? Wo ist Martha? Wo ist Martha? Au cinéma. Im Kino. Im Kino. Au cinéma. Im Kino. Im Kino. Elle regarde un film. Sie schaut sich einen Film an. Sie schaut sich einen Film an. Elle regarde un film. Sie schaut sich einen Film an. Sie schaut sich einen Film an. Que fait Pierre? Was macht Peter? Was macht Peter? Que fait Pierre? Was macht Peter? Was macht Peter? Il étudie à l'université. Er studiert an der Universität. Er studiert an der Universität. Il étudie à l'université. Er studiert an der Universität. Er studiert an der Universität. Il étudie les langues. Er studiert Sprachen. Er studiert Sprachen. Il étudie les langues. Er studiert Sprachen. Er studiert Sprachen. Où est Pierre? Wo ist Peter? Wo ist Peter? Où est Pierre? Wo ist Peter? Wo ist Peter? Au café. Im Café. Im Café. Au café. Im Café. Im Café. Il boit du café. Er trinkt Kaffee. Er trinkt Kaffee. Il boit du café. Er trinkt Kaffee. Er trinkt Kaffee. Où aime-t-il aller? Wohin gehen Sie gern? Wohin gehen Sie gern? Où aime-t-il aller? Wohin gehen Sie gern? Wohin gehen Sie gern? Au concert. Ins Konzert. Ins Konzert. Au concert. Ins Konzert. Ins Konzert. Ils aiment écouter de la musique. Sie hören gern Musik. Sie hören gern Musik. Ils aiment écouter de la musique. Sie hören gern Musik. Sie hören gern Musik. Où n'aiment-ils pas aller? Wohin gehen Sie nicht gern? Wohin gehen Sie nicht gern? Où n'aiment-ils pas aller? Wohin gehen Sie nicht gern? Wohin gehen Sie nicht gern? Dans les discothèques. In die Disco. In die Disco. Dans les discothèques. In die Disco. In die Disco. Ils n'aiment pas danser. Sie tanzen nicht gern. Sie tanzen nicht gern. Ils n'aiment pas danser. Sie tanzen nicht gern. Sie tanzen nicht gern. 14. 14. 14. Couleur. Farben.
Farben. La neige est blanche. Der Schnee ist weiß. Der Schnee ist weiß. La neige est blanche. Der Schnee ist weiß. Der Schnee ist weiß. Le soleil est jaune. Die Sonne ist gelb. Die Sonne ist gelb. Le soleil est jaune. Die Sonne ist gelb. Die Sonne ist gelb. L'orange est orange. Die Orange ist orange. Die Orange ist orange. L'orange est orange. Die Orange ist orange. Die Orange ist orange. La cerise est rouge. Die Kirsche ist rot. Die Kirsche ist rot. La cerise est rouge. Die Kirsche ist rot. Die Kirsche ist rot. Le ciel est bleu. Der Himmel ist blau. Der Himmel ist blau. Le ciel est bleu. Der Himmel ist blau. Der Himmel ist blau. L'herbe est verte. Das Gras ist grün. Das Gras ist grün. L'herbe est verte. Das Gras ist grün. Das Gras ist grün. La terre est brune. Die Erde ist braun. Die Erde ist braun. La terre est brune. Die Erde ist braun. Die Erde ist braun. Le nuage est gris. Die Wolke ist grau. Die Wolke ist grau. Le nuage est gris. Die Wolke ist grau. Die Wolke ist grau. Les pneus sont noirs. Die Reifen sind schwarz. Die Reifen sind schwarz. Les pneus sont noirs. Die Reifen sind schwarz. Die Reifen sind schwarz. Quelle est la couleur de la neige? Blanche. Welche Farbe hat der Schnee? Weiß. Welche Farbe hat der Schnee? Weiß. Quelle est la couleur de la neige? Blanche. Welche Farbe hat der Schnee? Weiß. Welche Farbe hat der Schnee? Weiß. Quelle est la couleur du soleil? Jaune. Welche Farbe hat die Sonne? Gelb. Welche Farbe hat die Sonne? Gelb. Quelle est la couleur du soleil? Jaune. Welche Farbe hat die Sonne? Gelb. Welche Farbe hat die Sonne? Gelb. Quelle est la couleur d'une orange? Orange. Welche Farbe hat die Orange? Orange. Welche Farbe hat die Orange? Orange. Quelle est la couleur d'une orange? Orange. Welche Farbe hat die Orange? Orange. Welche Farbe hat die Orange? Orange.
Quelle est la couleur d'une cerise? Rouge. Welche Farbe hat die Kirsche? Rot. Welche Farbe hat die Kirsche? Rot. Quelle est la couleur d'une cerise? Rouge. Welche Farbe hat die Kirsche? Rot. Welche Farbe hat die Kirsche? Rot. Quelle est la couleur du ciel? Bleu. Welche Farbe hat der Himmel? Blau. Welche Farbe hat der Himmel? Blau. Quelle est la couleur du ciel? Bleu. Welche Farbe hat der Himmel? Blau. Welche Farbe hat der Himmel? Blau. Quelle est la couleur de l'herbe? Vert. Welche Farbe hat das Gras? Grün. Welche Farbe hat das Gras? Grün. Quelle est la couleur de l'herbe? Vert. Welche Farbe hat das Gras? Grün. Welche Farbe hat das Gras? Grün. Quelle est la couleur de la terre? Brune. Welche Farbe hat die Erde? Braun. Welche Farbe hat die Erde? Braun. Quelle est la couleur de la terre? Brune. Welche Farbe hat die Erde? Braun. Welche Farbe hat die Erde? Braun. Quelle est la couleur du nuage? Gris. Welche Farbe hat die Wolke? Grau. Welche Farbe hat die Wolke? Grau. Quelle est la couleur du nuage? Gris. Welche Farbe hat die Wolke? Grau. Welche Farbe hat die Wolke? Grau. Quelle est la couleur des pneus? Noir. Welche Farbe haben die Reifen? Schwarz. Welche Farbe haben die Reifen? Schwarz. Quelle est la couleur des pneus? Noir. Welche Farbe haben die Reifen? Schwarz. Welche Farbe haben die Reifen? Schwarz. 15. 15. 15. Fruits et aliments. Früchte und Lebensmittel. Früchte und Lebensmittel. J'ai une fraise. Ich habe eine Erdbeere. Ich habe eine Erdbeere. J'ai une fraise. Ich habe eine Erdbeere. Ich habe eine Erdbeere. J'ai un kiwi et un melon. Ich habe eine Kiwi und eine Melone. Ich habe eine Kiwi und eine Melone. J'ai un kiwi et un melon. Ich habe eine Kiwi und eine Melone. Ich habe eine Kiwi und eine Melone. J'ai une orange et un pamplemousse. Ich habe eine Orange und eine Grapefruit. Ich habe eine Orange und eine Grapefruit. J'ai une orange et un pamplemousse. Ich habe eine Orange und eine Grapefruit. Ich habe eine Orange und eine Grapefruit. J'ai une pomme et une mangue. Ich habe einen Apfel und eine Mango.
Ich habe einen Apfel und eine Mango. J'ai une pomme et une mangue. Ich habe einen Apfel und eine Mango. Ich habe einen Apfel und eine Mango. J'ai une banane et un ananas. Ich habe eine Banane und eine Ananas. Ich habe eine Banane und eine Ananas. J'ai une banane et un ananas. Ich habe eine Banane und eine Ananas. Ich habe eine Banane und eine Ananas. Je fais une salade de fruits. Ich mache einen Obstsalat. Ich mache einen Obstsalat. Je fais une salade de fruits. Ich mache einen Obstsalat. Ich mache einen Obstsalat. Je mange un toast. Ich esse einen Toast. Ich esse einen Toast. Je mange un toast. Ich esse einen Toast. Ich esse einen Toast. Je mange un toast avec du beurre. Ich esse einen Toast mit Butter. Ich esse einen Toast mit Butter. Je mange un toast avec du beurre. Ich esse einen Toast mit Butter. Ich esse einen Toast mit Butter. Je mange un toast avec du beurre et de la confiture. Ich esse einen Toast mit Butter und Marmelade. Ich esse einen Toast mit Butter und Marmelade. Je mange un toast avec du beurre et de la confiture. Ich esse einen Toast mit Butter und Marmelade. Ich esse einen Toast mit Butter und Marmelade. Je mange un sandwich. Ich esse ein Sandwich. Ich esse ein Sandwich. Je mange un sandwich. Ich esse ein Sandwich. Ich esse ein Sandwich. Je mange un sandwich à la margarine. Ich esse ein Sandwich mit Margarine. Ich esse ein Sandwich mit Margarine. Je mange un sandwich à la margarine. Ich esse ein Sandwich mit Margarine. Ich esse ein Sandwich mit Margarine. Je mange un sandwich à la margarine et aux tomates. Ich esse ein Sandwich mit Margarine und Tomate. Ich esse ein Sandwich mit Margarine und Tomate. Je mange un sandwich à la margarine et aux tomates. Ich esse ein Sandwich mit Margarine und Tomate. Ich esse ein Sandwich mit Margarine und Tomate. Nous avons besoin de pain et de riz. Wir brauchen Brot und Reis. Wir brauchen Brot und Reis. Nous avons besoin de pain et de riz. Wir brauchen Brot und Reis. Wir brauchen Brot und Reis. Nous avons besoin de poisson et de steak. Wir brauchen Fisch und Steaks. Wir brauchen Fisch und Steaks. Nous avons besoin de poisson et de steak. Wir brauchen Fisch und Steaks. Wir brauchen Fisch und Steaks. Nous avons besoin de pizza et de spaghetti. Wir brauchen Pizza und Spaghetti. Wir brauchen Pizza und Spaghetti. Nous avons besoin de pizza et de spaghetti.
Wir brauchen Pizza und Spaghetti. Wir brauchen Pizza und Spaghetti. Avons-nous besoin d'autre chose? Was brauchen wir noch? Was brauchen wir noch? Avons-nous besoin d'autre chose? Was brauchen wir noch? Was brauchen wir noch? Nous avons besoin de carottes et de tomates pour la soupe. Wir brauchen Karotten und Tomaten für die Suppe. Wir brauchen Karotten und Tomaten für die Suppe. Nous avons besoin de carottes et de tomates pour la soupe. Wir brauchen Karotten und Tomaten für die Suppe. Wir brauchen Karotten und Tomaten für die Suppe. Où est le supermarché? Wo ist ein Supermarkt? Wo ist ein Supermarkt? Où est le supermarché? Wo ist ein Supermarkt? Wo ist ein Supermarkt? 16, 16. 16. les saisons et le temps. Jahreszeiten und Wetter. Jahreszeiten und Wetter. Voici les saisons. Das sind die Jahreszeiten. Das sind die Jahreszeiten. Voici les saisons. Das sind die Jahreszeiten. Das sind die Jahreszeiten. Le printemps, l'été, Der Frühling, der Sommer, Der Frühling, der Sommer. le printemps, l'été, der Frühling, der Sommer, Der Frühling, der Sommer. l'automne et l'hiver. der Herbst und der Winter. Der Herbst und der Winter. L'automne et l'hiver. Der Herbst und der Winter. Der Herbst und der Winter. L'été est chaud. Der Sommer ist heiß. Der Sommer ist heiß. L'été est chaud. Der Sommer ist heiß. Der Sommer ist heiß. En été, le soleil brille. Im Sommer scheint die Sonne. Im Sommer scheint die Sonne. En été, le soleil brille. Im Sommer scheint die Sonne. Im Sommer scheint die Sonne. En été, nous aimons nous promener. Im Sommer gehen wir gern spazieren. Im Sommer gehen wir gern spazieren. En été, nous aimons nous promener. Im Sommer gehen wir gern spazieren. Im Sommer gehen wir gern spazieren. L'hiver est froid. Der Winter ist kalt. Der Winter ist kalt. L'hiver est froid. Der Winter ist kalt. Der Winter ist kalt. En hiver, il neige ou il pleut. Im Winter schneit oder regnet es. Im Winter schneit oder regnet es. En hiver, il neige ou il pleut. Im Winter schneit oder regnet es. Im Winter schneit oder regnet es. En hiver, nous aimons rester
à la maison. Im Winter bleiben wir gern zu Hause. Im Winter bleiben wir gern zu Hause. En hiver, nous aimons rester à la maison. Im Winter bleiben wir gern zu Hause. Im Winter bleiben wir gern zu Hause. Il fait froid. Es ist kalt. Es ist kalt. Il fait froid. Es ist kalt. Es ist kalt. Il pleut. Es regnet. Es regnet. Il pleut. Es regnet. Es regnet. Il y a du vent. Es ist windig. Es ist windig. Il y a du vent. Es ist windig. Es ist windig. Il fait chaud. Es ist warm. Es ist warm. Il fait chaud. Es ist warm. Es ist warm. C'est ensoleillé. Es ist sonnig. Es ist sonnig. C'est ensoleillé. Es ist sonnig. Es ist sonnig. C'est gai. Es ist heiter. Es ist heiter. C'est gai. Es ist heiter. Es ist heiter. Comment est le temps aujourd'hui? Wie ist das Wetter heute? Wie ist das Wetter heute? Comment est le temps aujourd'hui? Wie ist das Wetter heute? Wie ist das Wetter heute? Il fait froid aujourd'hui. Es ist kalt heute. Es ist kalt heute. Il fait froid aujourd'hui. Es ist kalt heute. Es ist kalt heute. Il fait chaud aujourd'hui. Es ist warm heute. Es ist warm heute. Il fait chaud aujourd'hui. Es ist warm heute. Es ist warm heute. 17. 17. 17. À la maison. Im Haus. Im Haus. Voici notre maison. Hier ist unser Haus. Hier ist unser Haus. Voici notre maison. Hier ist unser Haus. Hier ist unser Haus. Le toit est en haut. Oben ist das Dach. Oben ist das Dach. Le toit est en haut. Oben ist das Dach. Oben ist das Dach. La cave est en bas. Unten ist der Keller. Unten ist der Keller. La cave est en bas. Unten ist der Keller. Unten ist der Keller. Il y a un jardin derrière la maison. Hinter dem Haus ist ein Garten. Hinter dem Haus ist ein Garten. Il y a un jardin derrière la maison. Hinter dem Haus ist ein Garten. Hinter dem Haus ist ein Garten.
Aucune rue ne passe devant la maison. Vor dem Haus ist keine Straße. Vor dem Haus ist keine Straße. Aucune rue ne passe devant la maison. Vor dem Haus ist keine Straße. Vor dem Haus ist keine Straße. Il y a des arbres à côté de la maison. Neben dem Haus sind Bäume. Neben dem Haus sind Bäume. Il y a des arbres à côté de la maison. Neben dem Haus sind Bäume. Neben dem Haus sind Bäume. Voici mon appartement. Hier ist meine Wohnung. Hier ist meine Wohnung. Voici mon appartement. Hier ist meine Wohnung. Hier ist meine Wohnung. Voici la cuisine et la salle de bain. Hier ist die Küche und das Bad. Hier ist die Küche und das Bad. Voici la cuisine et la salle de bain. Hier ist die Küche und das Bad. Hier ist die Küche und das Bad. Voici la salle de séjour et la chambre à coucher. Dort ist das Wohnzimmer und das Schlafzimmer. Dort ist das Wohnzimmer und das Schlafzimmer. Voici la salle de séjour et la chambre à coucher. Dort ist das Wohnzimmer und das Schlafzimmer. Dort ist das Wohnzimmer und das Schlafzimmer. La porte d'entrée est fermée. Die Haustür ist geschlossen. Die Haustür ist geschlossen. La porte d'entrée est fermée. Die Haustür ist geschlossen. Die Haustür ist geschlossen. Mais les fenêtres sont ouvertes. Aber die Fenster sind offen. Aber die Fenster sind offen. Mais les fenêtres sont ouvertes. Aber die Fenster sind offen. Aber die Fenster sind offen. Il fait chaud aujourd'hui. Es ist heiß heute. Es ist heiß heute. Il fait chaud aujourd'hui. Es ist heiß heute. Es ist heiß heute. Nous allons dans la salle de séjour. Wir gehen in das Wohnzimmer. Wir gehen in das Wohnzimmer. Nous allons dans la salle de séjour. Wir gehen in das Wohnzimmer. Wir gehen in das Wohnzimmer. Il y a un sofa et un fauteuil. Dort ist ein Sofa und ein Sessel. Dort ist ein Sofa und ein Sessel. Il y a un sofa et un fauteuil. Dort ist ein Sofa und ein Sessel. Dort ist ein Sofa und ein Sessel. Asseyez-vous. Setzen Sie sich. Setzen Sie sich. Asseyez-vous. Setzen Sie sich. Setzen Sie sich. Mon ordinateur est là-bas. Dort steht mein Computer. Dort steht mein Computer. Mon ordinateur est là-bas. Dort steht mein Computer. Dort steht mein Computer. Ma chaîne stéréo est là-bas. Dort steht meine Stereoanlage. Dort steht meine Stereoanlage. Ma chaîne stéréo est là-bas. Dort steht meine Stereoanlage.
Dort steht meine Stereoanlage. La télévision est toute neuve. Der Fernseher ist ganz neu. Der Fernseher ist ganz neu. La télévision est toute neuve. Der Fernseher ist ganz neu. Der Fernseher ist ganz neu. 18. 18. 18. Faire le ménage. Hausputz. Hausputz. Aujourd'hui, nous sommes samedi. Heute ist Samstag. Heute ist Samstag. Aujourd'hui, nous sommes samedi. Heute ist Samstag. Heute ist Samstag. Aujourd'hui, nous avons le temps. Heute haben wir Zeit. Heute haben wir Zeit. Aujourd'hui, nous avons le temps. Heute haben wir Zeit. Heute haben wir Zeit. Aujourd'hui, nous faisons le ménage dans l'appartement. Heute putzen wir die Wohnung. Heute putzen wir die Wohnung. Aujourd'hui, nous faisons le ménage dans l'appartement. Heute putzen wir die Wohnung. Heute putzen wir die Wohnung. Je nettoie la salle de bain. Ich putze das Bad. Ich putze das Bad. Je nettoie la salle de bain. Ich putze das Bad. Ich putze das Bad. Mon mari lave la voiture. Mein Mann wäscht das Auto. Mein Mann wäscht das Auto. Mon mari lave la voiture. Mein Mann wäscht das Auto. Mein Mann wäscht das Auto. Les enfants nettoient les vélos. Die Kinder putzen die Fahrräder. Die Kinder putzen die Fahrräder. Les enfants nettoient les vélos. Die Kinder putzen die Fahrräder. Die Kinder putzen die Fahrräder. Mamie arrose les fleurs. Oma gießt die Blumen. Oma gießt die Blumen. Mamie arrose les fleurs. Oma gießt die Blumen. Oma gießt die Blumen. Les enfants rangent la chambre des enfants. Die Kinder räumen das Kinderzimmer auf. Die Kinder räumen das Kinderzimmer auf. Les enfants rangent la chambre des enfants. Die Kinder räumen das Kinderzimmer auf. Die Kinder räumen das Kinderzimmer auf. Mon mari range son bureau. Mein Mann räumt seinen Schreibtisch auf. Mein Mann räumt seinen Schreibtisch auf. Mon mari range son bureau. Mein Mann räumt seinen Schreibtisch auf. Mein Mann räumt seinen Schreibtisch auf. Je mets le linge dans la machine à laver. Ich stecke die Wäsche in die Waschmaschine. Ich stecke die Wäsche in die Waschmaschine. Je mets le linge dans la machine à laver. Ich stecke die Wäsche in die Waschmaschine. Ich stecke die Wäsche in die Waschmaschine.
Je mets le linge à sécher. Ich hänge die Wäsche auf. Ich hänge die Wäsche auf. Je mets le linge à sécher. Ich hänge die Wäsche auf. Ich hänge die Wäsche auf. Je repasse le linge. Ich bügele die Wäsche. Ich bügele die Wäsche. Je repasse le linge. Ich bügele die Wäsche. Ich bügele die Wäsche. Les fenêtres sont sales. Die Fenster sind schmutzig. Die Fenster sind schmutzig. Les fenêtres sont sales. Die Fenster sind schmutzig. Die Fenster sind schmutzig. Le plancher est sale. Der Fußboden ist schmutzig. Der Fußboden ist schmutzig. Le plancher est sale. Der Fußboden ist schmutzig. Der Fußboden ist schmutzig. La vaisselle est sale. Das Geschirr ist schmutzig. Das Geschirr ist schmutzig. La vaisselle est sale. Das Geschirr ist schmutzig. Das Geschirr ist schmutzig. Qui nettoie les vitres? Wer putzt die Fenster? Wer putzt die Fenster? Qui nettoie les vitres? Wer putzt die Fenster? Wer putzt die Fenster? Qui passe l'aspirateur? Wer saugt Staub? Wer saugt Staub? Qui passe l'aspirateur? Wer saugt Staub? Wer saugt Staub? Qui fait la vaisselle? Wer spült das Geschirr? Wer spült das Geschirr? Qui fait la vaisselle? Wer spült das Geschirr? Wer spült das Geschirr? 19. 19. 19. Dans la cuisine. In der Küche. In der Küche. As-tu une nouvelle cuisine? Hast du eine neue Küche? Hast du eine neue Küche? As-tu une nouvelle cuisine? Hast du eine neue Küche? Hast du eine neue Küche? Que veux-tu cuisiner aujourd'hui? Was willst du heute kochen? Was willst du heute kochen? Que veux-tu cuisiner aujourd'hui? Was willst du heute kochen? Was willst du heute kochen? Ta cuisinière est-elle électrique ou au gaz? Kochst du elektrisch oder mit Gas? Kochst du elektrisch oder mit Gas? Ta cuisinière est-elle électrique ou au gaz? Kochst du elektrisch oder mit Gas? Kochst du elektrisch oder mit Gas? Veux-tu que je coupe les oignons? Soll ich die Zwiebeln schneiden? Soll ich die Zwiebeln schneiden? Veux-tu que je coupe les oignons? Soll ich die Zwiebeln schneiden? Soll ich die Zwiebeln schneiden? Veux-tu que j'épluche les pommes de terre? Soll ich die Kartoffeln schälen? Soll ich die Kartoffeln schälen?
Veux-tu que j'épluche les pommes de terre? Soll ich die Kartoffeln schälen? Soll ich die Kartoffeln schälen? Veux-tu que je lave la salade? Soll ich den Salat waschen? Soll ich den Salat waschen? Veux-tu que je lave la salade? Soll ich den Salat waschen? Soll ich den Salat waschen? Où sont les verres? Wo sind die Gläser? Wo sind die Gläser? Où sont les verres? Wo sind die Gläser? Wo sind die Gläser? Où est le service? Wo ist das Geschirr? Wo ist das Geschirr? Où est le service? Wo ist das Geschirr? Wo ist das Geschirr? Où sont les couverts? Wo ist das Besteck? Wo ist das Besteck? Où sont les couverts? Wo ist das Besteck? Wo ist das Besteck? As-tu un ouvre-boîte? Hast du einen Dosenöffner? Hast du einen Dosenöffner? As-tu un ouvre-boîte? Hast du einen Dosenöffner? Hast du einen Dosenöffner? As-tu un décapsuleur? Hast du einen Flaschenöffner? Hast du einen Flaschenöffner? As-tu un décapsuleur? Hast du einen Flaschenöffner? Hast du einen Flaschenöffner? As-tu un tire-bouchon? Hast du einen Korkenzieher? Hast du einen Korkenzieher? As-tu un tire-bouchon? Hast du einen Korkenzieher? Hast du einen Korkenzieher? Prépares-tu la soupe dans cette casserole? Kochst du die Suppe in diesem Topf? Kochst du die Suppe in diesem Topf? Prépares-tu la soupe dans cette casserole? Kochst du die Suppe in diesem Topf? Kochst du die Suppe in diesem Topf? Fais-tu frire le poisson dans cette poêle? Brätst du den Fisch in dieser Pfanne? Brätst du den Fisch in dieser Pfanne? Fais-tu frire le poisson dans cette poêle? Brätst du den Fisch in dieser Pfanne? Brätst du den Fisch in dieser Pfanne? Fais-tu griller les légumes sur ce barbecue? Grillst du das Gemüse auf diesem Grill? Grillst du das Gemüse auf diesem Grill? Fais-tu griller les légumes sur ce barbecue? Grillst du das Gemüse auf diesem Grill? Grillst du das Gemüse auf diesem Grill? Je mets la table. Ich decke den Tisch. Ich decke den Tisch. Je mets la table. Ich decke den Tisch. Ich decke den Tisch. Voici les couteaux, les fourchettes et les cuillères. Hier sind die Messer, Gabeln und Löffel. Hier sind die Messer, Gabeln und Löffel. Voici les couteaux, les fourchettes et les cuillères. Hier sind die Messer, Gabeln und Löffel. Hier sind die Messer, Gabeln und Löffel. Voici les verres, les assiettes et les serviettes. Hier sind die Gläser, die Teller und die Servietten.
Hier sind die Gläser, die Teller und die Servietten. Voici les verres, les assiettes et les serviettes. Hier sind die Gläser, die Teller und die Servietten. Hier sind die Gläser, die Teller und die Servietten. 20, 20. 20. Conversation 1, Smalltalk 1. Smalltalk 1. Mettez-vous à votre aise. Machen Sie es sich bequem. Machen Sie es sich bequem. Mettez-vous à votre aise. Machen Sie es sich bequem. Machen Sie es sich bequem. Faites comme chez vous. Fühlen Sie sich wie zu Hause. Fühlen Sie sich wie zu Hause. Faites comme chez vous. Fühlen Sie sich wie zu Hause. Fühlen Sie sich wie zu Hause. Que voulez-vous boire? Was möchten Sie trinken? Was möchten Sie trinken? Que voulez-vous boire? Was möchten Sie trinken? Was möchten Sie trinken? Aimez-vous la musique? Lieben Sie Musik? Lieben Sie Musik? Aimez-vous la musique? Lieben Sie Musik? Lieben Sie Musik? J'aime la musique classique. Ich mag klassische Musik. Ich mag klassische Musik. J'aime la musique classique. Ich mag klassische Musik. Ich mag klassische Musik. Mes CD sont ici. Hier sind meine CDs. Hier sind meine CDs. Mes CD sont ici. Hier sind meine CDs. Hier sind meine CDs. Jouez-vous d'un instrument de musique? Spielen Sie ein Instrument? Spielen Sie ein Instrument? Jouez-vous d'un instrument de musique? Spielen Sie ein Instrument? Spielen Sie ein Instrument? Voici ma guitare. Hier ist meine Gitarre. Hier ist meine Gitarre. Voici ma guitare. Hier ist meine Gitarre. Hier ist meine Gitarre. Aimez-vous chanter? Singen Sie gern? Singen Sie gern? Aimez-vous chanter? Singen Sie gern? Singen Sie gern? Avez-vous des enfants? Haben Sie Kinder? Haben Sie Kinder? Avez-vous des enfants? Haben Sie Kinder? Haben Sie Kinder? Avez-vous un chien? Haben Sie einen Hund? Haben Sie einen Hund? Avez-vous un chien? Haben Sie einen Hund? Haben Sie einen Hund? Avez-vous un chat? Haben Sie eine Katze? Haben Sie eine Katze? Avez-vous un chat? Haben Sie eine Katze? Haben Sie eine Katze? Voici mes livres. Hier sind meine Bücher. Hier sind meine Bücher. Voici mes livres.
Hier sind meine Bücher. Hier sind meine Bücher. En ce moment, je lis ce livre. Ich lese gerade dieses Buch. Ich lese gerade dieses Buch. En ce moment, je lis ce livre. Ich lese gerade dieses Buch. Ich lese gerade dieses Buch. Qu'est-ce que vous aimez lire? Was lesen Sie gern? Was lesen Sie gern? Qu'est-ce que vous aimez lire? Was lesen Sie gern? Was lesen Sie gern? Aimez-vous aller au concert? Gehen Sie gern ins Konzert? Gehen Sie gern ins Konzert? Aimez-vous aller au concert? Gehen Sie gern ins Konzert? Gehen Sie gern ins Konzert? Aimez-vous aller au théâtre? Gehen Sie gern ins Theater? Gehen Sie gern ins Theater? Aimez-vous aller au théâtre? Gehen Sie gern ins Theater? Gehen Sie gern ins Theater? Aimez-vous aller à l'opéra? Gehen Sie gern in die Oper? Gehen Sie gern in die Oper? Aimez-vous aller à l'opéra? Gehen Sie gern in die Oper? Gehen Sie gern in die Oper?